Ich bin der Martin und herzlich willkommen zu FIFA 16. Wir starten heute eine neue Serie, die habt ihr vielleicht schon im Titel gelesen, sie heißt Brelegant und dreht sich um einen Spieler, nämlich der Breel Donald Embolo. Hello. Juhu. Was ist das für ein Bullshit? Im Gegensatz zu Marco Strellers Superstar machen wir es diesmal aber so richtig simpel. Es gibt keine Aufwertungen, keine Abwertungen, kein gar nichts. Alles, was wir machen, ist, wir probieren, im Ultimate Team von Division 10 in Division 1 aufzusteigen. Das heisst natürlich auch, wir werden keine Packs kaufen, wir werden auch keine FIFA Points ausgeben. Alles, was wir zur Verfügung haben, sind die Coins, die wir in das Spiel gewinnen. Ich habe einen frischen Account gemacht. Wir haben 345 Coins, kein Spiel gemacht, absolut nichts. Alles, was wir haben, ist die beschissene Startermannschaft, die wir vom Ultimate Team zugewiesen bekommen haben. Ich habe jetzt mal versucht, so ein bisschen mit der Chemie ein bisschen raufzugehen. Es ist momentan bei 49. Der Embolo ist natürlich im Sturm, der wird immer dort im Sturm bleiben. Alle anderen Spieler sind austauschbar. Falls ihr Vorschläge habt, welche Spieler das ich soll kaufen, welche Formationen das ich soll spielen, einfach alles in die Kommentare rein. Ich werde mir das anschauen und hoffentlich auch können umsetzen. Natürlich kann ich nicht den Aguero kaufen mit den wenigen Coins, die wir haben. Also es müsste immer ein bisschen angepasst sein, aber wir bauen zusammen das Team langsam auf. Und wir steigen zusammen von Division 10 in Division 1 auf. Wir beweisen mit dem, dass du nicht musst einfach Geld reinbuttern in das Game, zum gut zu sein. Zuerst einmal wird der Club benannt. Logischerweise heißen wir Jodelclub MRTN mit der Abkürzung JCM. So, der Jodelclub MRTN ist bereit, endlich geht's los. Okay, ich glaube, wir werden massive Probleme haben gegen den. So, jetzt bin ich echt gespannt, wie sich das Team spielt. Meinst du, wir können mit denen etwas rissen? Yes, Embolo, komm, spiel den Pass, spiel den Pass, es gibt schon mal vielleicht einen Assist vom Embolo. Nein! Ich darf nicht reinrutschen, ich darf nicht zu viel reinrutschen. Gang ein an, Mann! Oh! Ich bin viel zu nervös und dann passieren Fehler. Jetzt komm, Embolo, komm. Ah, wieso versau ich's? Oh Gott, ist das Glück gewesen. Schlimmer ist, ich kenne die meisten Spieler nicht einmal, die hier in dieser Mannschaft sind. Über einen Embolo kommt Gegenattacke. Spielt Flanke, lauf doch, Embolo, lauf, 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 lauf! Ah. Oh fuck, es ist ja bald Halbzeit, ich muss dringend einen Ausgleich schaffen. Wir sind 1-0 hinten, aber das ist machbar. Das gibt doch ein Penalty. Nein, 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 nein. Und Schuss! Komm, Embolo! Nein, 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 nein! Alter, was für ein geiles Goal! Schau mal, ein riesen Theater vor dem Goal. Aber immerhin ist er rein. Lauf, Embolo, lauf, ich sehe dich. Komm, nimm den Ball mit, nimm den Ball mit, Embolo! Wow! So, ich darf mich jetzt einfach nicht überraschen und nicht so Scheiß machen, Martin! Gang einer an! Weg mit dem Ball! Oh Gott! Hey, jetzt lasst euch doch nicht immer wieder den Ball so schnell wegnehmen. Wir müssen noch ein Goal machen, wir müssen doch das erste Game von dieser neuen Serie gewinnen. Yes, komm. Yes, komm. Yes, komm! Machen rein, machen rein, machen. Wie kann man das leere Goal verfehlen? Wie geht das? Wie geht das überhaupt? Oh, fuck, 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 fuck. Logisch, es ist der Ronaldo. Es ist logischerweise der Ronaldo. Es ist logischerweise der scheiß Ronaldo, weißt? Ich dominiere den Typ und er macht noch so einen Kack-Goal. Lauf, Embolo, lauf! Lauf! Mach da, mach da, mach da, mach da. Jawohl! Es war ein scheiß sweaty Arsch-Goal, aber fuck it! Und jetzt tatschen wir noch grad einen rein. Derp, derpity derp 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 derp. Da kann ich echt nur lachen. Das erste Game in der neuen Serie. Ich mache in der 90. Minute ein verficktes Eigengoal. Vollkommen klar, dass ich das erste Game verliere mit einem Eigengoal am Schluss. Wie hätte es anders sollen sein? Also Spiel Nummer 2, hoffentlich haben wir mehr Glück. Warum haben alle in der Division 10 schon so hure geile Spieler? Lassen wir uns nicht entmutigen, das ist machbar, wir können das. Ich muss mich einfach konzentrieren. Los, Jodelclub Martin! Du musst schauen, am Ende verliere ich die ersten zwei Games schon in dieser Serie. Ich sehe es schon kommen. Komm, mach's Goal! Yes! Wer auch immer das war, schon wieder ein Assist von Breli. Hey, teilweise habe ich das Gefühl, meine Verteidigung sind einfach ein paar Vollidioten, die überhaupt nichts können. Yes! Und ein Schüssel, der geht rein! Oh, fuck! Knapp, knapp, knapp! Was macht der Typ? So, jetzt aber Embolo. Embolo, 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 Embolo. Gott! Nein! Ich lasse teilweise so scheiß Goal rein. Wieso starte ich eine neue Serie und bin schon wieder 2-1 hinten im zweiten Spiel schon? Ich habe die ganze Sache neu anfangen. Was machst du? Ich muss jetzt einfach schön ruhig bleiben und nicht so scheiß Fehler machen. Komm, helft mir, unterstützt mich. Singt mal ein bisschen paar Fanlieder hier für den Jodelclub Martin. Schön, bleib dran und schieß. Nein, ein drauf. Komm, das musst du doch machen. Ich glaub's nicht. Musst schauen, am Ende verliere ich die ersten zwei Games schon in dieser Serie. Ich sehe es schon kommen. Ich mache in der 90. Minute ein verficktes Eigengoal. Ey, ich glaub's nicht, die ersten zwei Spiele haben wir schon verloren. Soviel zum Thema, wir steigen in Division 1 auf. Wir kommen nicht einmal aus Division 10 raus, wenn wir so weiter spielen. Was soll denn die Scheiße? Wir haben jetzt 1177 Coins. Ich kaufe mit denen schon mal ein paar Spiele, die wenigstens könnten miteinander funktionieren, dass wir die Chemie ein bisschen raufbekommen. Vielleicht wird's ja dann besser. Hoffentlich wird's besser. Es kann echt nicht sein, wenn es so weitergeht, dann kann man gerade alles anlegen. Dann brauchen wir die Serie gar nicht weiter zu spielen. Nein, wir machen es jetzt anders. Wir geben die Hoffnung nicht auf und wir glauben an Jodelclub MRTN. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Es läuft auf der Fresse. Was geht mit dem Teil ab? Warum ist das so piss? Oh, jetzt? Schau mal. Ich kann fliegen. Vielleicht kommen wir so hier über die Wand drüber. Yes! Schau mal! Ich sehe, wie es reinrückt. Hey, das ist Mordor, gleich wie bei Gasosta. Muss ich sterben? Okay!